Mensch, dit is schon wieder so e feider Tag. Nix los, hey. Richtig langweilig, ja. Ja, aber ich hab gehört, du treibst seit neuestem Sport. Ja, freilich, der spielt Fußball bei der DJK Neukirchen St. Christoph. Leck mich am Arsch. Ja, schon. Das wirkt sich ja direkt scheinheilig, ja. Nein, ich flieg da über den Platz drüber, das glaubst du gar nicht. Ja, in was für einer Position spielst du? Ja, wahrscheinlich als Schnellpflug oder was. Genau. Kommt da und rennt die um. Nein, nein, so fett bin ich auch nicht. Das, glaub ich, war ein eindeutiges Zeichen. Sag mal, was ist denn da überhaupt mit dir los? Du schaust auch nicht so gesund aus. Hey, du, leck mich am Arsch, ey. Ich war gestern auf der Stadtldisco vom LBRG, mir geht's so dreckert, ich sag's dir. Gestern? Das war ja schon vor 3 Tagen. Du hast 3 Tage durchgeschlafen, Kerl. Oh, leck mich am Arsch, ey. Ich komm mir vor wie auferstanden von den Toten, ey. Hey, du hast ausgeschaut? Hey, bist du irgendwo eingefallen oder was? Ja, mir tut mein Kreuz irgendwie so weh. Ich weiß auch nicht, was da los war, zefix, ey. Eine Sauferei. Nein. Der Judas, der Judas, der hat eingeschenkt, ich sag's enk, ein Hirsch nach dem anderen. Ja, du bist ja schon selber schuld. Am Anfang war's nur ein Ding, ein wenig Wasser, verstehst? Der Bub kann Wasser zu Wein machen. Ja, mein Vater, ich sag's dir, wie's ist. Der Druck. Ja. Was soll denn da ich sagen? Ja, die verlangen halt immer was von dir, gell? Der Rest ist halt daheim, von denen verlangt keiner was. Nein, eigentlich nicht. Na, Hauptsache ein bissel Fußball spielen. Ja, freilich. Bissel über den Platz drüber, weißt schon. Gleiten. Ja, ja. Jetzt einmal hab ich eine Bruchlandung hingelegt, leck am Arsch. Der arme Kerl. Ja, der arme Kerl. Ich glaub, den hat nur mehr einer bei mir. Der hat überlebt. Ja, wenn ihr kommt, hat sonst mitlaufen, gell? Ja. Also, es gibt schlimmere Orte, also. Somit anständig schon, solange es bei ihnen nicht ausgeht, ist alles gut. Nein, schaut nicht gut aus. Ja. Nein, aber jetzt müssen wir dann quasi den zweiten Geburtstag feiern, oder was? Ja, sagen die uns das irgendwie. Ich kapier das auch immer nicht, wann ich jetzt genau hab, aber ja, apropos Geburtstag, wenn ich dann heut Geburtstag hab, hat's diesmal einen Kuchen für mich? Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich hätt ja einen vorbereitet gehabt und der ist schon in unserem himmlischen Kühlschrank gestanden, aber. Aber. Und auf einmal war der Kuchen weg. Ja, aber wer wird den denn gefressen haben? Vielleicht der, was so blöd fragt. Also, ich war mir da jetzt keiner Schuld bewusst. Schlafwandeln das quasi nicht, oder? Nein, nicht, dass ich wüsste. Nicht, dass ich. Ich glaub, wir spielen das nächste Mal nachts in Darmschlucht so. Ja, ich glaub auch. Und was ist, wenn ich aufs Klo muss? Du bist der Darm, du scheißt einfach da in dein Darmschlauch rein. Nein, ich scheiß doch nicht ins Haus rein. Saufst du ein wenig? Ja, anscheinend. Gestern, vor 3 Tagen. Vor 3 Tagen. Auf geht's, ab geht's, 3 Tage die Woche. 3 Tage geschlafen hast du, Kerl. Und schaust immer nur aus. Ja. Ei, ei. Hey, hat's jetzt das auch gehört mit den komischen Hosen da, oder? Ja, also jetzt so neuerdings der Hype da auf Instagram da, oder? Da rennt immer so eine Hose umeinander und versteckt Eier, das weiß ich sowieso nicht, was das soll. Osterhosen-Challenge oder sowas, also denen fällt nix Gescheites mehr ein, ich sag's enk, wie's ist. Das Wichtige ist, dass zuerst ein Gsechts gibt, wa? Ja, das ist ganz wichtig. Das ist auch das Beste an Ostern, glaub ich. Ein gutes Kreuz. Kannst du eigentlich einmal. Haben wir das nicht, haben wir doch auch im Kühlschrank gehabt, jetzt kommt's mir erst, der ganze Kühlschrank ist leer. Nein, nein, nein. Letzte Woche erst eingekauft. Das ist noch nicht da. Das kann nicht sein, das hast du nicht gekauft. Letzte Woche war ich einmal wieder drunten, seit ein paar tausend Jahren. Nein, da war kein Gsechts dabei, weil das hätt ich gewusst. Ich hab jetzt einmal eine Frage. Von uns fehlt das ganze Zeug. Ja. Da drunten rennen die blöden Hosen um und haben das ganze Zeug. Zufall? Die haben's. Da wett ich drauf. Vielleicht war's gar nicht diesmal die fette Dame. Wirklich wahr? Jetzt schiebt sie mir alles auf mich. Ja. Dabei war's der da drunten. Da. Was treibt denn noch der? Der versteckt das ganze Klump. Wer soll denn das finden? Es gibt schon so Nasche, die da suchen. In Grand Canyon. Osternester. Mittendrin. Ja, das weiß ich net. Na. Das hat er noch da eigelegt jetzt. Ja, ein Stück. Schaut aus wie Geräucherts, ja. Ach, geh, leck mich am Arsch. Dann musst du, wenn du das nächste Mal Fußballtraining hast, hinten auch, ich flex da mal vorbei. Möcht da gleich das stellen? Ja, ja, die hab ich schon. Ja, und dann schaust du mal auf das Geräucherte da auf, ob da das göttliche Prüfsiegel drum ist. Und dann schau mal aber bitte schön, dass das ganze Geräucherte, was du gefunden hast, auch herum ankommt. Ja, das ist ja jetzt ein Viertelstückel, oder? Also. Das ist ein ganz Schrödel, du Maulaff. Nein, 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 das ist doch, das meinst du net, das ist eine optische Täuschung, das ist der Schatten, der da so geht. Das ist net rentabel, wenn wir den da hinschicken, weil der braucht aufwärts schon so viel Wegzehrung, dass da nix mehr übrig bleibt. Ich glaub, das wär gescheiter, wenn wir diesmal wieder eine gingen. Ja, hat schon ewig nimmer getrunken. Ja, ich muss. Ja, zeig halt ein wenig aus. Du hast letzte Woche erst getrunken, hast grad gesagt. Ja, ich war auf dem Arlberg, aber da bringt mich so schnell keiner mehr hin. Ja, Stadeldisco am Arlberg, das ist natürlich schon. Ich hätt schon mal Spielwies gerassen, aber Arlberg. Pff, mich leckst am Arsch, ich sag's Ihnen, wie es ist. Wenn du mal ein wenig langsamer da, du darfst sogar net so viel Wein saufen. Ich fang schon an, weil meine christliche Cousine da, die ist auch andauernd sternhagelvoll. Ja, das haben wir letztens auch wieder gesehen da drunten. Nein, nein. Trauerspiel ist das mit der, ich sag's Ihnen, wie es ist. Naja, kannst du auch nix machen, gell? Kannst du net aussuchen. Nein, nein. Verwandtschaft net, nein. Nein, also ich hab schon gesehen, wir müssen jetzt da alle mal da laufen, bevor da meistens das hat keinen Wert mehr. Da überrennen uns da drunten, schmeißen das alles in die Richtung, da was es überhaupt net hingehört. Nein. Der Host da und den komischen Zipfelmützen. Ah, der vom letzten Mal, der schöne Bub. Ja, ja. Das ist der alle gleich. Den holen wir mal ins himmlische Gericht auf, da die sagen, und dann kümmern wir um die. Du kümmerst dich ums Geräucherte? Ja, ja, das hol ich auf, die Stücke. Alles? Ja, die Stücke. Auch andere Stücke, was du findest? Ja, bis jetzt sieh ich noch eins, aber das krieg ich schon auf, kein Problem. Da bin ich gespannt. Ja, Männer, ich muss sagen, wie es ist. Ich glaub, ich leg mich jetzt wieder auf meine Wolken auf. Ich hau einen Schädel auf. Das. Also, Habedere miteinander. Habedere, schlaf gut. Ja, Habedere. Hat keinen Wert mehr. Nein, ich bin nicht. Und das war's mit den Dreifaltigen für diesmal. Wenn's euch gefallen hat, dann schalt's auch nächstes Mal wieder rein. Schreibt's es in die Kommentare. Servus, Habedere und frohe Ostern. Habedere. Tralli, servus.